Eigentlich ist die Schlagerszene nicht dafür bekannt, dass es viele große Lügen gibt. Aber Melissa will jetzt reinen Tisch machen, eigentlich wollte sie das schon verraten, bevor sie bekannt wird und tausende Fans hat, aber jetzt will sie nie mehr wieder ein Geheimnis haben. Sie trägt dieses Geheimnis, diese große Lüge schon so lange mit sich rum und in unzähligen Interviews wurde die Frage gestellt und sie hat immer wieder nichts erzählt, aber deswegen? Weil das Musiklabel meinte behalte das für dich und du wirst mehr Platten verkaufen und das bringt uns allen etwas. Heute nach wenigen Momenten kommt die Wahrheit ans Licht, ihre Haarfarbe ist nicht echt, in Wirklichkeit hat sie fast rote Haare und sie färbt sich ihre Haare immer blond. Das finden die Männer besser, schon in der Schulzeit sah sie blond besser aus und deswegen hat sie beim ersten Auftritt ihre Haare gefärbt und hat seither diese Haarfarbe. Es tut mir unendlich leid, dass sie nicht früher die Wahrheit gesagt hat und hofft ihre Fans verzeihen ihr diese große Lüge. Heute steht sie auf den großen Bühnen und weiß ihre Liebsten haben das Beste verdient und vor allem die Wahrheit, aber sie wird weiterhin ihre Haare blond färben, weil das ihr Markenzeichen ist gemeinsam mit der pinken Hose. Zu lange wollte sie das Geheimnis nicht lüften, aber einige Fans sind die anscheinend auf die Schliche gekommen und jetzt hat sie die Lüge verraten.